Ich bin mit Operetten aufgewachsen. Es hat rund, habe ich nachgelesen, 2000 Operetten damals gegeben. Gott sei Dank habe ich nicht alle hören oder lesen müssen. Und es hat ungefähr rund, es gab mal 200 Operettenkomponisten gegeben. Überlebt bis heute haben, wenn es hochkommt, 30 bis 35 Operetten. Und meine Mutter ist fast täglich immer Operetten singend durch die Wohnung gegangen. Das ist jetzt kein Witz, die hat alles gesungen und mir hat das immer mitgekriegt, außer sie hat ihre depressiven Phasen gehabt. Richtig gesungen hat es nicht wirklich, aber das macht nichts, weil die Musik war wunderschön und die Texte waren prägend für mich. Zum Beispiel aus dem Paganini, Leha 1925. Gerne habe ich die Frauen geküsst, habe nie gefragt, ob es gestattet ist. Dachte mir, nimm sie dir, dazu sind sie ja hier. Das prägt einen Jugendlichen, aber ich war nicht immer Jugendlich, ich war acht oder neun Jahre. Und man dachte, okay, das ist ja nachher dann die politisch korrekte Erziehung von einem Gynäkologensohn aus Arzgersdorf, der eigentlich in Berlin geboren ist. Also ich habe nie als Jugendlicher und später nie so eine Walzerseligkeit gehabt, aber ich glaube, ich habe bis heute mir irgendwie eine Tschardaschseligkeit bewahrt. Ja so ein Mädel, ungarisches Mädel, geht nicht aus dem Schädel, geht nicht aus dem Sinn. Und wenn sie küssen, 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 ja dann beißen sie dich. Und wenn sie lieben, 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 dann zerreissen sie dich. Ja so ein Mädel, ungarisches Mädel, geht nicht aus dem Schädel, geht nicht aus dem Sinn. Ja, Friederike von Leher, 1928. Bravo, bravo, so habe ich die Männer gern, alle mir zu Füßen, mich zu begrüßen. Ja, so habe ich die Männer gern, alle müsst ihr brav und folgsam sein, stimmt in meinen Wahlspruch ein. Chor der Studenten, tralala, tralala, die Mädels sind nur zum Küssen da. Nur zum Küssen, nur zum Küssen sind die geliebten Mädels da, tralala, tralala. Weizertraum von Oskar Strauß, 1907. Zu Hause sitzt meine Ehefrau vor Gram, sie sich verzehrt, und ich habe einen anderen Grad die schönste Liebe erklärt. Kommt mir ein lichter Augenblick, so sehe ich selber ein, ich bin, weiß Gott, ein Galgenstrick. Doch andererseits, ich meine, alles kommt nur darauf an, ob man sich's erlauben kann. Einem steht es zu Gesicht, dem anderen eben nicht. Liebchen, mich reißt es, Liebchen, du weißt es, glühend, sprühend zu dir. Mutzi, mich reißt es, putzi, mich schmeißt es. Juckend, zuckend zu dir. Hupf mit mir, du süßes Mopsi, mach mit mir ein kleines Hopsi. Graf von Luxemburg, Leher, 1909. So, Liri, Liri, Lari, das ganze Moos, Kincari, verjugst, verputzt, verspillt, verdahnt, wie's nur ein Luxemburger kann. Wie die Spinnen in ihr Netzchen, zippel, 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 zapp, sich die kleinen Falter fangen, fangen wir die Männer schwapp. Ich hab mit 16 noch Albträume gehabt. Dann mal ein bisschen weiter. Zippel, trippel, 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 trapp, zippel, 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 zapp, zippel, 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 schwapp. Am Schluss singt man es eben noch. Lassen Sie dann zippeln, zappeln, zippel, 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 zapp, und dann gehen wir wieder weiter, kokettierend auf und ab. Komm mit nach Varaschin, solange noch die Rosen blühen, dort wollen wir glücklich sein, wir beide ganz allein. Du bist die schönste Fee von dem Prinzip des planten See, drum möcht ich mit dir gehen, nach Varaschin. Denn meine Leidenschaft brennt heißer noch als Hulaschsaft, und in der Brust tanzt Herz mir Tschadda, Stärk und Tee. Joi, joi, komm mit nach Varaschin, solange noch die Rosen blühen, dort ist die ganze Welt noch rot, weiß, grün. Applaus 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 Applaus